Amen. Amen. Comme si les gens sont fatigués. Wie wenn ihr alle müde seid. Amen. Amen. Dieu soit loué. Gesegnet sei der Herr. Prions, mes bien-aimés. Wir beten. L'Éternel, le Saint d'Israël, Papa, la Pambolo, pour tous à souverain. Merci pour être l'écolo nassé et pour les kakasima, le banu et pour la Danke, weil alles vergehen wird. Yahweh, tika moment où ils ont nassé na contrôle na yo, afin que Kombo na yo et les kanaboko misa. Oyonso ezali ayo tenza, opusi yango bisika bikaoki na Kombo na Yesu Masi. Amen. Seigneur, Meine lieben Geschwister, thème na biso ya ezali, les portes sont ouvertes. unser Thema ist, die Türen sind geöffnet. Les portes sont réellement ouvertes Die Türen sind wirklich geöffnet. et nous devons marcher. Und wir müssen laufen. Comme j'ai dit dans le veillée, Wie ich es im Nachtgebet gesagt habe, qu'autant vous laissez ordre ezala. wenn du gehst, dann muss eine Ordnung da Ordre sein. et discipline esengeli ezala po ete bato batambola bien. Auch Disziplin muss da sein. Et soki ordre et discipline ezali te, Wenn keine Ordnung, keine Disziplin da moto na ist, moto akotambola lolenge na ye. wird jeder wandeln, so wie er will. E Nzambe abandi yango Und Gott sagt, kobanda na Moïse kino na libota mo ba Israel. seit Moses bis mit denen er gelaufen ist. E lelo na pokwa na lelo sous-thème na biso ezali Und unser Unterthema ist heute, tes ennemis dans l'étonnement. der Feind. Benemi na yo bazana na kokamwa. Deine Feinde wundern sich. Tes ennemis dans l'étonnement. Sie wundern sich. Deine Feinde wundern sich. Alléluia. Prenons la Bible rapidement parce que nous avons vraiment des programmes à faire. Wir nehmen schnell die Bibel. Dans le livre des Actes des Apôtres, chapitre 5, versets 12 à 26. Apostelgeschichte, Apostelgeschichte, Kapitel 5, Kapitel 5, vom Vers 12 bis 26. 12 bis Actes des 26. Apôtres, chapitre 5, versets 12 à 26. 12 bis 26. Amen. Décolle mère à son émission. 12 Actes, chapitre 5, verset 12 à 27, 25. Beaucoup de miracles et de prodiges se faisaient au milieu du peuple parmi le monde des apôtres, qui se tenaient tous ensemble au portier de Salomon. Et aucun des autres n'osait se joindre à eux, mais le peuple les louait hautement. Le nombre de ceux qui croyaient au Seigneur, hommes et femmes, s'augmentait de plus en plus. En sorte qu'en apportant le malade dans les rues et qu'on le plaçait sur les lits et les couchettes, afin que lorsque Pierre passerait, son ombre au moins couvrit quelqu'un d'eux. La multitude accourait aussi des villes voisines à Jérusalem, amenant des malades et des gens tourmentés par des esprits impurs. Et tous étaient guéris. Cependant, le souverain sacrificateur et tous ceux qui étaient avec lui, savoir le parti des Sadducéens, se levèrent remplis de jalousie, mirent le main sur les apôtres et les jetèrent dans la prison publique. Mais un ange du Seigneur, ayant ouvert pendant la nuit les portes de la prison, les fit sortir et leur dit: allez, tenez-vous dans les temples et annoncez au peuple toutes les paroles de cette vie. Yes. Et attendu cela, ils entrèrent dans le matin dans les temples et se mirent à enseigner. Les souverains sacrificateurs et ceux qui étaient avec lui, étant survenus, ils convoquèrent les Sanhédriens et tous les anciens des fils d'Israël, et ils envoyèrent chercher les apôtres à la prison. Les huissiers, à leur arrivée, ne les trouvèrent point dans la prison. Ils s'en retournèrent et firent leur rapport en disant: nous avons trouvé la prison soigneusement fermée et les gardes qui étaient devant les portes, mais après avoir ouvert, nous n'avons trouvé personne dedans. Lorsqu'ils eurent entendu ces paroles, les commandants du temple et les principaux sacrificateurs ne savaient que penser.
des apôtres et de suite de cette affaire. Quelqu'un vit leur dire, voici, les hommes que vous avez mis en prison sont dans les temples, ils enseignent le peuple. Verset 26, alors les commandants partis avec les huissiers et les conduisit sans violence, car ils avaient peur d'être lapidés par le peuple. Amen. Gloire au Seigneur. Gesegnet sei der Herr. Bible lobby, Die Bibel sagt, après avoir reçu le Saint-Esprit de Dieu, nachdem sie den Heiligen Geist empfangen haben, bakomaki côté ya maloba na Nzambe partout, haben sie das Wort Gottes überall verkündet. pe basinye ezalaki komonana, Und Zeichen wurden bato sichtbar. bazalaki kobika, Und Leute wurden, sie wurden geheilt. bato bazalaki na milimo mabe bakomaki délivré, Die von schlechten Geistern befüllt waren, wurden befreit. pe bien aimé sango na bango epanzanaki. Und es wurde von ihnen weit und breit Etango geredet. sango na bango ekomi kopanzana partout, Und als man von ihnen überall geredet hat, ebandi kocréer jalousie. war man Mais bien gegen, aimé dans le Seigneur, meine lieben Geschwister, élévation nyonso ntango eyaka, immer wenn du erhoben wirst, eza na famille na yo, in deiner Familie, eza na entourage na yo, von deinen Freunden, olinga te kocréer jalousie. ob du willst oder nicht, sie werden, Parce que bakomaki na succès. denn sie sind nach vorne gegangen. Pe bato bakomaki na jalousie. Und die Leute, die eifersüchtig waren, ezalaki bato mosika te. sie waren nicht weit Po weg. Bible elobi basacrificateur Denn die Bibel sagt, bakomaki na jalousie. sie waren, Parce que makambo bapotre bazali kosala bango moye basala yango ezalaki denn te. was die Apostel gemacht haben, das konnten sie nicht machen. Parce que bapotre bazalaki rempli du Saint-Esprit. Denn die Apostel waren befüllt vom Heiligen Geist. Bazalaki tellement rempli du Saint-Esprit. Sie waren so befüllt vom Heiligen Geist. Et miracle bandaki kosalama na force na bango te. Und Wunder wurden nicht durch sie Et bien vollbracht. aimé, miracle esalamaka na force na moto te. Denn Wunder werden nicht von jemandem vollbracht. Ni ya pasteur, ni ya apôtre, ni ya docteur, ni ya prophète. Nicht von einem Pastor, nicht von Doktor, Ni nicht von, évangéliste. nicht von Mais le einem. miracle vient de Dieu. Aber die Wunder kommen von Gott. Ntango nzambe azosala miracle, Und wenn Gott Wunder macht, kati na bango azo accomplir maloba oyo alobaki na bango. dann in ihnen, dann vollbringt er das, was er zu ihnen Alors, gesagt nous hat. allons partout dans le monde Ihr werdet rausgehen in die Welt prêcher la bonne nouvelle. und ihr werdet die gute Nachricht Guérir bringen. les malades. Ihr werdet Kranke Et heilen. ça qui m'a promesse qu'on l'a fait, ça qui va Das ist das, was Gott ihnen vorhergesagt hat. Le terme va dire au salama. Aber als es dann vollbracht wurde, Jalousie écoute. ist die Eifersucht Et bien reingekommen. et ça va quand même dans ma botte à biso. Es ist selbst in unserer Familie, Quand la famille non pas comme élevé, wenn jemand erhoben wird, ba on yos ba ça pembe ba comme la problème. alle, die neben dir wandeln, haben ein Problem. Les mêmes choses salama qui n'attend à Joseph. Das gleiche wurde im Wein. Quand on y comprendre l'élévation à Joseph, Als sie verstanden haben, dass er erhoben wird, jalousie comme il kotonga makati na ba. ist die Eifersucht in sie reingekommen. Mais bien aimé, Meine lieben Geschwister, ba bi la seule solution die einzige Lösung, pour être bateau va continuer. damit Leute nicht Il weitermachen, faut que tu ailles en prison. du musst ins Gefängnis Pour qu'à la rein. prison, Du musst ins Gefängnis comme rein, ça histoire na bango yo kana sous. damit die Geschichte nicht mehr von Soki ihnen ba kosala erzählt miracle wird. basala na kati ya prison. Wenn sie Wunder vollbringen, sollen sie es im Gefängnis machen. Mais bien aimé, Aber meine lieben Geschwister, même ceux qui battent la prison, auch wenn sie dich im Gefängnis rein, même ceux qui battent Dieu, mais bien aimé. auch wenn sie dich begraben, La ligne a rappelé le Gomoko. ich will dir was sagen. C'est lui qui t'a donné les missions infidèles. Der Herr, der dir die Mission Moto a gegeben dit hat, au mandement sa fidèle, mais der bien aimé. dich mandatiert hat, Aïe, ça qui va m'ouvrir vos salaires. er hat zu ihnen gesagt, geht und macht es. Et bah ça la qui n'est que la tine. Und sie haben es gemacht, wie Gott es zu ihnen Et gesagt hat. miracle ça qui déclenche. Und Wunder wurden vollbracht. Bâtir ba mon prison. Man hat sie ins Gefängnis Et geschickt. Bible lobby Aber die Bibel sagt, na butuana. in dieser Nacht, Ange der Engel kam, azaki na fungula. er hatte den Schlüssel, Afungoli port. er hat die Tür geöffnet, Abimisi bango. er hat sie Les rausgebracht. choses étonnantes, mes bien-aimés. Und was verwunderlich ist, Bagarde basalaki wana. und die Wachen waren da, Ba déplacer quitté. sie sind nicht weggegangen, Mais ba porte fungwani. aber die Türen waren geöffnet. Et tango fungwani. Und als sie geöffnet Alobi na wurden, bango bozonga kaka musalo wana bosala l'église. sagte,
geht zurück und arbeitet in der Arbeit, für die Alléluia. ihr gearbeitet Mais habt. bien aimé, tango ba porte fungwamaka. Wenn die Türen geöffnet Yango sind, tango yeba maso oza chrétien to oza chrétien. da wird sichtbar, ob du ein Christ oder kein Christ Tango bist. ba porte fungwamaka. Wenn die Türen geöffnet sind, Yango yeba na so ko maintenir na chemin en kolo to ko maintenir. dann wird man sehen, ob du in seinem Weg bleibst oder nicht. Et Bible lobi Und die Bibel sagt, ba kenda kina tango. und sie sind zum Tempel gegangen. Ba continuer ko enseigner. Und sie sind immer Ba weitergegangen. continuer ko enseigner. Sie haben immer Ba weiter porte gelehrt. ezalaki ya kokangama. Denn die Türen waren Et geschlossen. Bible lobi soigneusement fermée. Aber die Bibel sagt, seid fest. Porte ezalaki proprement fermée. Die Tür war Donc richtig ange geschlossen. avant fungola porte, Bevor der Engel die Tür geschlossen azozwa mesure ya porte. hat, er die Maße genommen. Azozwa bavide nyonso ezalaki na porte. Hat er alle Lehren Azwi gesehen. lolenge nyonso porte ezalaki. Hat er gesehen, wie hat er Ntango geschlossen die afungoli Tür. babimi, Als er geöffnet hat und sie rausgegangen sind, ntango azokanga ngo akangi lolenge oyo ezalaki. hat er es genauso geschlossen, wie es war. Et la Bible nous dit, Und die Bibel sagt, ntango baye mpona kokontrole, als sie gekommen sind, um zu kontrollieren, afungoli kino prison, hat er aufgemacht amoni baza te. und sie waren nicht da. Mais porte ezalaki ya kokanga. Aber die Tür Bagarde war geschlossen. bazalaki wana. Und die Wachen waren Ebembe da. babimaki na molimo te. Sie sind nicht im Geist Oh, weggegangen. awa eza makambo ya sorti du corps to so babimaki na molimo. Hier muss man nicht aus seinem Körper gehen. Mais babimaki réellement porte Aber sie efungwamaki. sind wirklich rausgegangen und die Tür war C'est parce que geöffnet. miracle na Nzambe eza normal. Weil das Wunder Es Gottes hat normal ist, naturell weil es von der Natur aus ist. Ntango afungoli baporte babimi, Und als er die Tür geöffnet ntango baye hat kokontrole, und als sie kontrolliert haben, balobi ete haben sie gesagt, baporte eza ya kokanga. die Türen sind geschlossen, Ndenge ezalaki ya kokanga. wie sie geschlossen Mais waren. bato yango baza na kati te. Aber die Leute sind nicht da. Oh, nakanisaki kobetela nkolo Ich maboko. dachte, dass du für Gott klatschen wirst. Baporte eza ya kokangama. Die Türen sind Mais geschlossen, bato yango baza na kati te. aber die Leute sind nicht Combien de drin. fois bato bazotuna koma baporte tokangaki yango, mais moto okino lelo azovi. Aber wie viel Mal oft fragen sie die, wir haben die Tür geschlossen, aber warum geht ihr raus? Balobi ete moto yango tokangaki baporte po ete amata te, mais azomata ndenge nini. Wir haben die Tür geschlossen, damit er nicht erhoben wird, aber wie er wird er Moto nicht yango erhoben. tokangaki baporte po ete abala te, mais abali ndenge Wir haben die nini. Tür geschlossen, damit er nicht heiratet, aber er Moto heiratet. yango tokangaki baporte po ete asala te, azosala Wir ndenge haben die Tür nini. geschlossen, damit er nicht arbeitet, aber er arbeitet. Babosali, Sie haben c'est vergessen, l'éternel qui a la clé d'ouvrir. dass es der Herr ist, der den Schlüssel hat. Ntango afungolaka moto Und akokopekisa. wenn er öffnet, kann niemand ihm das wieder sagen. Bible Widersprechen. comment baporte efungwama bagarde baza wana mpe bamoni te. Wie können die Türen geöffnet sein und die Wachen sehen es nicht? Parce qu'ils étaient frappés par l'aveuglissement. Weil sie von der Blindheit getroffen waren. Bakomaki baveugle Sie waren ndenge. blind. Bakomaki na profond sommeil. Sie haben geschlafen. Bayoki ata bakele na porte te. Sie haben nicht gehört, wie die Tür geöffnet Po wurde. baprison atango wana baporte nango ezalaki minene. Weil die Gefängnisse von damals, die Türen waren Oh, groß. baporte wana ndenge ezalaki soki obouge yango koyoka Weil makelele. wenn du sie berührst oder öffnest, man wird es hören. Me baporte efungwami. Aber die Türen waren geöffnet. Bayoki eloko moko te. Sie haben nichts gehört. Ntango baporte na yo efungwamaki. Als die Türen geöffnet, Bambona na yo bazalaki wapi? wo waren deine Feinde? Bayokaki eloko moko te. Warum haben sie nichts Bacomprendre gehört? eloko moko Sie haben te. nichts verstanden. Baitelemi toujours liboso ya Sie porte. stehen vor der Tür Oyaki yo oza na kati. und sie dachten, du bist Zoka yo drin. ozokumisa na yo esala. Aber du erhebst dein Gott. Bien-aimé, Meine lieben Geschwister. esima nango Und danach bayekoyebisa bango. sagt man zu ihnen, Bato botyaki na prison. aber die Leute, die im Gefängnis Basala bango l'église. die sind in der Kirche Bazokontinue mosala tata na und bango. sie machen weiter den C'est Dienst ça, Gottes c'est ça qui est vor. très important, mes Das bien-aimés. ist ganz wichtig. Ntango baporte na yo efungwami, Wenn deine continue Tür mosala na Nzambe. geh weiter in Ntango baporte na yo wenn efungwami, deine Tür geöffnet continue koadore Nzambe. mach Ntango weiter. baporte na yo efungwami, continue kopesa nyonso banda kopesa epai na Alles Nzambe. das, was du gegeben Plus hast, qu'avant, mes bien-aimés. selbst mehr Avec als ma porte, vorher, nous sommes assis liboso na yo. damit alle Türen, die vor dir sind, die nochmal geöffnet sind. Oh, mes bien-aimés dans le Seigneur. Meine lieben Geschwister, Ma porte est fungwamaki. die Türen sind geöffnet, Ils sie étaient waren frappés geöffnet par l'aveuglissement. und sie waren von der Blindheit Quel getroffen. miracle, mes bien-aimés. Welches Wunder! Ma porte na yo eza kofungwama. Deine Türen sind Lelo geöffnet. komoni na rappele yo. Ich möchte dich an etwas erinnern. Bible elobi na Apocalypse. Die Bibel sagt in der Apostelgeschichte, Il peut ouvrir sie können öffnen, et il peut fermer. sie können schließen. Ah, tout le monde les mêmes choses. Auch hier sehen Ange wir, asui mandat ya kofungula der porte. Engel war mandatiert, die Tür Pe zu asui öffnen. mandat ya kokanga porte. Und er war mandatiert auch zu Moto schließen. moko takoki kopekisa ye. Niemand konnte Ni ihn, bagarde batemaki liboso na ye. nicht mal Wachen standen vor ihm. Alléluia.
Niemand kann zu Gott sagen, die Türen zu schließen. Selbst wenn sie sprechen werden. Auch Mais ce qui est très important, weil er Gott eine Tür gibt. Du musst weitergehen in deinem Glauben, in deinem Glauben. Setze dich nicht hin. Schau nicht auf die Leute, geh weiter in der Arbeit. Dann wird er die weitere Türen öffnen. C'est très important. Sehr wichtig. Oh, bazalaki étonné. Sie waren überrascht. Viele Leute sind überrascht. Als sie dich sehen, fragen sie. Aber sie sollten nicht leben. Er sollte oder sie sollten wir sollten hören. Aber sie hören nichts. Weil der Herr die Tür geöffnet hat. Und niemand kann sie schließen. Nur der Herr. Personne ne peut le fermer. Niemand kann sie schließen. Parce qu'il est souverain. Weil er der ist, der Et la Bible nous dit, sagt, c'était aussi comme ça dans les temps d'Élisée. Und es war genauso wie in der Zeit von Elisée. Et ça dit la même chose dans le temps d'Élisée. Es war die gleiche Sache wie in der Zeit von Elisée. Deux rois, mes bien-aimés. Im Buch vom 2. König. Aussi 2 rois chapitre 6 verset 8 à 23. Von Buch 6. Soit 2 rois chapitre 6. Im Buch 6. Kapitel 6. Verset 8 à 23. Von 8 bis 23. 2 rois 6. Les rois de Syrie étaient en guerre avec Israël et dans un conseil qu'il tint avec ses serviteurs, il dit, mon camp sera dans un tel lieu. Mais l'homme de Dieu fit dire au roi d'Israël, garde-toi de passer dans ces lieux, car les Syriens y descendent. Et le roi d'Israël envoie des gens pour s'y tenir en observation vers les lieux que lui avait mentionnés et signalés l'homme de Dieu. Cela arriva non pas une fois ni 2 fois. Le roi de Syrie a eu le cœur agité. Il appela ses serviteurs et leur dit, ne voulez-vous pas me déclarer lequel de nous est pour le roi d'Israël? L'un de ses serviteurs répondit, personne au roi, mon Seigneur. Mais Élisée, le prophète qui est en Israël, rapporte au roi d'Israël les paroles que tu prononces dans ta chambre à coucher. Et le roi dit, allez et voyez où il est, et je le ferai prendre. On va lui dire, voici, il est à Dothan. Il y envoya des chevaux, des chars et une forte troupe qui arrivèrent de nuit et qui enveloppèrent la ville. Le serviteur de l'homme de Dieu, se levant de bon matin, est sorti, et voici une troupe entourait la ville, avec des chevaux et des chars. Et le serviteur dit à l'homme de Dieu, ah mon Seigneur, comment ferons-nous? Il répondit, ne crains point, car ceux qui sont avec nous sont en plus grand nombre que ceux qui sont avec eux. Élisée pria et dit, l'Éternel ouvre ses yeux pour qu'il voie, et l'Éternel ouvrit les yeux du serviteur, qui vit la montagne pleine de chevaux et de chars de feu autour d'Élisée. Les Syriens descendirent vers Élisée. Il adresse alors cette prière à l'Éternel. Daigne frapper d'aveuglement cette nation. Et l'Éternel le frappa d'aveuglement selon la parole d'Élisée. Élisée leur dit, ce n'est pas ici le chemin, et ce n'est pas ici la ville. Suivez-moi, et je vous conduirai vers l'homme que vous cherchez. Et il les conduisit à Samarie. Lorsqu'ils furent entrés dans Samarie, Élisée dit, Éternel, ouvre les yeux de ces gens, pour qu'ils voient. Et l'Éternel ouvrit les yeux, et ils virent qu'ils étaient au milieu de Samarie.
Les rois d'Israël, on le voyait, dit à Élisée, frapperai-je, mon père? Tu ne frapperas point, répondit Élisée. Est-ce que tu frappes ceux que tu fais prisonniers avec ton épée et avec ton arc? Donne-leur du pain et de l'eau, afin qu'ils mangent et boivent, et qu'ils s'en aillent ensuite vers leur maître. Les rois d'Israël leur firent servir un grand repas, et ils mangèrent et burent. Puis il les renvoya, et ils s'en allèrent vers leur maître. Et les troupes de Syriens ne revirent plus sur le territoire d'Israël. Verset. Amen. Tu regardes bien? Wir haben es gut gehört. Die Bibel sagt, Élisée Élisée, a un contact dans Zambie. hatte einen Kontakt. Élisée a un prophète. War ein Prophet. Le prophète, il est là pour annoncer les choses à venir. Der Prophet ist da, um Sachen zu sagen, Prophète, die kommen werden. Er gibt Verheißungen, die Sachen vorbereiten. Deswegen müssen wir wissen, was Ce sont des deux choses différentes, mes bien-aimés. und eine, Et ça, es sind zwei verschiedene Sachen. et puis, bien lobby, Und die dans Bibel le roi à Syrie, als der König azo sala makambo na ye, Sachen gemacht na hat, chambre na ye, in seinem Zimmer. Nzambe azo révélé prophète Élisée. Aber der Prophet Elisee hat es von Gott bekommen. Azo yebise makambo nyonso. Hat ihm alles Lokola erzählt. mutu boy bozo sola ne pembeni boy. Wie jemand, der mit der in deiner Nähe ist und du redest Et mit ihm. tant roi à Syrie a comprendre que ezana mutu moko azo trahir. Und als der König verstanden hat, dass jemand ihn weil das, was wir hier vorbereiten, kann nicht dorthin kommen. Wer kann es machen? Er hat alle Diener zusammengetrommelt. Wer ist auf der Seite der Feinde? Wer verrät mich? Und man sagt zu ihm, es gibt einen Propheten, der in Israel ist, der dich hört und es sei ihr sein König. Alles, was du für sie vorbereitest, wenn Feinde was für dich vorbereiten, man hört sie und er zeigt es. Wenn man es dir sagt, damit du dich wirklich positionieren. Wenn du weißt nicht, in welcher Position dein Feind ist. Meine lieben Geschwister, als sie verstanden haben, dass es Elisee ist, du hast ein Problem mit Elisee. Und man ist um ihn und hat ihn umzingelt. Eine große Armee. Aber die Bibel sagt, Elisee, er wusste es. Er wusste es von oben und unten. Und unter der Erde. Keine Armee ist größer wie die Armee des Herrn. Herr, zeig es ist nicht für jeden, die Sachen zu sehen, die man andere nicht sehen können. Alléluia. Es ist nicht für jeden. Es gibt manche Leute, die sehen Sachen, und wenn Leute sehen, die dunkle Mächte haben, sagen, dass er ein Hexenmörder ist. Aber das, was in ihnen ist stärker als was in ihnen ist. Und die Bibel sagt, als wenn die Augen geöffnet sind, war er voller Freude. Er wusste es nicht, er wandelt nicht allein. Du musst wissen, wenn du Gottes für dich hast, wandelst du nicht alleine. Wenn du wie die Botschaft Gottes wenn du das machst, weil es Gott ist, können sie sein, wie sie sind. Aber du wirst keine Angst haben. Denn du weißt, dass dein Herr mein Hüter ist. Ich werde nicht sehen. Denn er ist Oh, mes bien-aimés. Herr, frappez par mon avertissement. Schlage sie mit Blindheit. Und ihre Augen waren geschlossen. Mais bien-aimés,
on a capacité à comprendre sur le monde nous peut venir coller ça ba osima. Du hast die Kapazität, parce qu'on a l'autorité, on ne peut pas laufen zu lassen, weil du die Autorität hast. C'est pas l'ignorance seulement. Weil wir ignorieren leben. Deswegen sehen wir die starken Sachen nicht. Er nimmt sie bis unter Wasser. Bis unterm Wasser. Samaria bis zum Samaria. Bis in Dorf Samaria. Amen. Meine lieben Geschwister. Er hat zu ihnen gesagt, schließt ihre Augen, aber er sagt selber, als er die Augen, zum Beispiel du schläfst wirklich. Man nimmt dich. Du mit Du hast im 5. Bis in den Keller. Bis in den Keller. Und dann öffnet man die Augen. Du wirst weglaufen. Selbst wenn jemand von Feuer ist, du wirst dich fragen, wie bin ich hier hingekommen? Schau die Kraft Gottes an. Der Teufel hat gar nichts. Er kann nichts tun. Warum konnte der König nicht einstehen? Er hat sie gelassen und konnte sie hat sie 1, 2, 3 mitgenommen. Und als die Augen geöffnet wurden, er selber fragt, was soll ich mit ihnen machen? Der Prophet sagt, tu ihnen nichts an. Gib ihnen was zu essen. Sie sollen trinken und essen, damit sie verstehen, dass der Herr mit uns ist. Lass deine Feinde damit sie sehen, was mit welchem Gott du wandelst. Und die Bibel sagt, dass sie gegessen haben und getrunken haben. Wir werden da nicht mehr zurückgehen. Wir werden nicht mehr zurückgehen. Denn was wir gesehen haben, wollen wir nicht nochmal sehen. Du hast die Kraft, du hast die Macht zu sagen, Feind, geh hinter mir her. Denn die Bibel sagt, dass même aussi esengeli accompagner na sima auch das yoto landa yango oyebisi osui lokola eza ya tata nanga das weiß von meinem Herrn na sima du wirst hinter mir. Ich sage es dir avec une seule condition, aber mit einer Kondition. Der Herr muss dein Vater sein. Er muss dein echter Vater sein. Wenn er dein echter Vater ist, dann musst du ihm gehören. Musst du ihn respektieren. Ihr vom Gefängnis geht in die Kirche und macht euren Dienst weiter. Macht deinen Dienst weiter, denn der die Tür öffnet, der wird sich um die Tür kümmern. Es ist nicht deine Aufgabe. Es gibt die Aufgabe für den, der den Schlüssel hat. Meine lieben Geschwister, pass auf. Pass auf. Wenn Gott dich erhebt, sei wachsam. Denn David war unwachsam. Als er ihn erhoben hat, es war was Schlimmes, das passiert in seinem Haus. Sei wachsam. Wenn umso mehr Gott dich erhebt, umso mehr du dich in seine Gegenwart bringst, umso mehr bringt dich. Er wird dich aus und er wird dich ausbringen und um dich in die andere Provinz zu bringen. Aber sei wachsam. Sei gehörig. Wie die Stimme, die Israel gehört hat. Er hat gefragt und sie haben die Antwort gesagt. Hast du die Zeit, Gott zu fragen? Hast du die Zeit, Gott zu fragen? Wie fragst du Gott? Durch das Gebet.
Suche die Intimität mit Pour von tu Gott, n'as pas de problème. damit du deine Probleme nach Pour ihm y dans un maître, il y a tant de circonstances. Denn er hat die Zeit À ça la gehabt. force, il y a pour fondre avec bien. Er hat die Kraft Dans la aufzumachen. armée mobimba. Schau, eine ganze Armee. Bamemi bango lokola bazoba. Man hat sie wie Dumme mitgenommen. Bamemi bango lokola bazoba. Man hat sie wie Dumme Mais mitgenommen. c'est qui armée moko bien préparée. Es war eine gut vorbereitete Tant Armee. moi zoti na armée na ayebi force ni sana. Als er sie geschickt hat, wusste er, wie stark Tant sie diable sind. zoti na ba démon ayebi force ni sana ba démon. Wenn der Dämon seine Leute schickt, weiß er, wie stark sie sind. Mais il faut prouver Aber du musst ihn que zeigen. celui qui est en toi Der in dir ist, est plus que les démons. ist mehr als die Dämonen. Alléluia. Et on a soigné les relations dans Nzambe. Deswegen pflege die Tant Beziehung on zu a dir und koba Gott. Nzambe mes bien-aimés. Sei gottesfürchtig. Batika na ki kitiba. Sie waren nicht. L'ennemi va s'aki étonné. Sie waren Et c'est là que erstaunt. l'ennemi moko ya pamba pamba te. Es war nicht nur einfach so ein C'est Feind. qui va sacrificateur. Es waren hohe Bato ba yeba ki lwa malamu. die das Recht Bato ba von, kobunisa mes bien-aimés. die dich Eza bekämpfen bato ba werden, yebi yo malamu. werden die sein, Bon die dich mutu ayebi yo nicht ta kennen. kobunisa yo te. Weil die dich nicht kennen, Ayebi pa outi te pa ozokende weil te. du bist nicht, woher Mais du mutu ayebi yo malamu. bist. Aber der dich nicht Ayebi kennt, position na yo très bien. der kennt die Ayebi Position faiblesse gut. na yo très bien. Der weiß, wo Ayebi du pa na schwach ko bist. toucher au poto Er kwe. weiß, wo er dich anfassen muss, damit du fällst. Bon, mes bien-aimés. Meine lieben Geschwister, Mutu akwesa ki jeune prophète eza ki vieux prophète. der den kleinen Propheten zu Fall gebracht hat, war ein großer Prophet. Et tous les deux bazaki ba prophète. Und sie waren beiden Propheten. Bible mutu le bien. Die Bibel sagt es. Mais les vieux prophètes, Aber der richtige Prophet, tant on essaie les gars. da war die Zeit schon vorbei. Jeune prophète, Der junge Prophet, die Zeit kam. et vieux prophète, aboya ki changement en sala. Und der Ältere wollte nicht, dass diese C'était les mêmes choses avec les sacrificateurs. das war das gleiche mit den Oh, Hohenpriestern. tant on a bango elekaki. Die Zeit war Et vorbei. comment dit tant on mo santo sala kati na ba porte. Es war nun die Zeit Mais des bango yi Gesetzes. changement en sala. Sie wollten keine Bango Veränderung. balobi bazo ya ko troubler ville na biso. Denn sie bringen Schlechtes in unsere Stadt. Est-ce que mutu aza malade ba bikisi eza ko troubler ville? Aber was ist es denn? Jemand, der krank ist, ist geheilt. Mutu akangami na ba démon, ba délivrer, est-ce que eza ko troubler ville? Der Befreiung bekommt von Oh, Dämonen. c'est un sujet pour glorifier le nom de Es ist l'Éternel. doch gut, um den Herrn zu erheben, Parce que nzambe azoko agir. weil Gott arbeitet. Mais ba sacrificateur, Aber die o Hohenpriester, ba vansamaki na loi Moïse, die waren im Recht. o ba yebaki makambo na Moses. nzambe. Die wussten, was Kaka Gott bango bana sagt. kobundisa bango. Da haben sie sich bekämpft. Mais Bible elobi, Aber die Bibel sagt, nzambe asiprendre bango. aber Gott hat sie überrascht. Bamoni eloko te. Sie haben nichts gesehen. Tika bango nano bamona eloko te. Lass, dass deine Feinde nicht sehen. Tika bango nano bamona eloko te. Lass deine Feinde nicht sehen. Bamona te ndenge nini yo obimela na porte wana. Lass sie nicht sehen, wie du aus der Tika bango Tür nano gehst. balala pongi mes bien-aimés. Lass sie schlafen. Bamona te ndenge nini yo kobima mes bien-aimés. Lass sie nicht sehen, wie du Basa rausgehst. détonner. Dass Mais sie ntango yo kobima, überrascht sind, wenn du rausgehst. kosouhaite mabe na bango te. Aber sei nicht böse zu dass nichts Schlechtes über sie Prophète kommt. alobi bopesa bango biloko balia. Der Okoma Prophet bango sagt, te. gib ihnen was zu essen und zu trinken und lass sie Po gehen. eza problème ya bango na nzambe. Denn es ist das Problem von ihnen Banguna und na yo Gott. eza problème na yo te. Es ist nicht dein Problem. Eza problème ya nzambe. Es ist das Problem von Gott, Aprendre soin na bango. dass er sich um sie kümmert. Mais yo, Aber du, tambola na kobanga nzambe. sei Yo, gottesfürchtig. vanda na makomi na nzambe. Sitze Yo, in sala musala seiner na Botschaft, nzambe ndenge esengeli. in seinem Wort. Sala mosala na nzambe ndenge esengeli. Arbeite in seinem Dienst, Po ete omona mapamboli na nzambe. damit du gesegnet bist. Ils étaient étonnés. Sie waren überrascht. Ils étaient étonnés. Sie waren überrascht. Bakamwe. Sie waren überrascht. Bato mpe bakambaka yo. Und viele sind auch Ndenge überrascht über aresi. dich. Ndenge aresi. Wie ist er dahin gekommen? Ndenge asisi baklasse. Wie hat er seine Ausbildung Ndenge vine verändert? échanger. Warum ist sein Leben verändert? Mais bien aimé, Meine lieben Geschwister, ezali plan ya nzambe. das ist der Plan Et Gottes. plan ya nzambe moto akoki kobebisa mwa Und der nzambe. Plan Gottes kann Moto niemand moko aza na force ya kobebisa. Niemand hat die Macht. Ndenge bazalaki étonné l'autre fois. So wie sie erstaunt Ndenge mpe waren, bongonono baza étonné so lelo. sind auch dann die Feinde Mais oyo erstaunt. eza très important. Es ist sehr wichtig. Marcher dans la voie de l'éternel. Du musst gottesfürchtig Ndenge sein. nalobaki tambola na discipline mpe ordre liboso Du na musst nzambe. in der Ordnung und Disziplin Eza sein. très important mes bien Sehr aimés. wichtig. Moïse atombolamaki. Moses wurde erhoben, Mais na eloko moko ya moke, aber in einer kleinen Sache Moïse amonikana te. hat er Kana nicht gesehen, weil er böse war. Alléluia. Kokomisa te makambo na yo na nzambe lokola petite. Sehe es nicht wie, Kokomisa relation na yo na nzambe te lokola ba master moko boye. lass die Beziehung zu Gott Mais keine tia Gewohnheit différence wana werden. ya tata. Aber tu eine Vous savez, un Differenz. Ein Vater, Même ça n'a rien.
Auch wenn er nichts hat. Même à ça n'a rien. Auch wenn er nichts hat. Même avec autant maté. Auch wenn er nicht lesen Même kann. avec au comaté. Wenn er nicht schreiben kann. Même au à ça n'a rien. Auch wenn er nichts hat. Mais à ça tata. Ist er ein Vater. Mutumo ta botike ta mona tata na inansela bazofinga. Niemand wird es zulassen, dass sein Vater beschimpft wird auf dem Weg. Pourquoi? Warum? Parce qu'il y a des sources na eutenoana. Weil er weiß, dass er von ihm Et herkommt. c'est comme ça un chrétien doit savoir dans sa vie. Das muss ein Source Christ na wissen, yo me bien aimé. woher du herkommst. Yango ekosala ete otambola kobanga nzambe. Dann wirst du Gott Ete ezali nicht wandeln ebandeli können. ya mayele. Denn das ist das Babangaki Anfang. nzambe wana. Sie hatten Angst. Basalaki mosala na nzambe. Sie haben den Et Gottesdienst ntango gemacht. bepreve eyaki. Und dann, als Nzambe wana ali na Zeit soutien na bango. war, Et ntango babimi na prison. und aus der Nzambe arekomande bango. hat Gott zu ihm gesagt, okontinue mosala. arbeitet Bien weiter. aimé, continue mosala ozosala mpona lokumu na nzambe. Arbeite weiter für Continue mosala wana me bien aimé. für seine Herrschaft. Yango n'est pas élévation na yo ezali. Da ist deine Yango n'est Erhebung. pas succès na yo ezali. Da wirst du nach vorne gehen, Mais bien aimé, meine lieben Geschwister. lelo oyo moto nyonso alingi succès. Jeder möchte erhoben werden. Mais mpona kopaye le prix, Aber um was zu bezahlen, bato balingi kopaye le prix. will keiner was bezahlen. Alléluia. Mais soki okenda ngambo mosusu, Aber wenn du woanders hingehst, okomona bato bazopaye le prix mpona makambo pamba. siehst du, wie C'est Leute à 5 bezahlen minutes, für il y a 2 unnötiges ans. Zeug. Moto akoti na basiance okiti. Jemand geht in dunkle Mächte, Akoti na basiance okiti. in Akoti na bamashi. in Magie, Akoti na makambo ebele. geht in andere Mpona succès Sachen, moko atango moke. damit er erhoben wird. Azoyeba te succès wana. Aber er weiß nicht, Ezokanga la vie éternelle. dass es nur in die Ezokanga ewige vie na ye na Leben bonzambe. es schließt die Mais bien Tür. aimé dans le Seigneur, Meine lieben Geschwister, succès na yo. deine Erhebung, Ntango nzambe atomboli, wenn Gott dich erhebt, ezodepaneka na yo. ist Po soki von dir atomboli abhängig. atomboli. Wenn er hebt, er hebt. Soki nzambe atomboli atomboli. Wenn er erhebt, Soki dann nzambe erhebt er. afungoli porte afungoli Wenn er porte. die Tür öffnet, Eza öffnet nde er. problème na yo Das moko. ist dein Problem. Alléluia. Ntango osalaka courant ndenge na ndako nosala ndenge. Wenn du die Fenster öffnest, was machst du dann? Ntango osalaka courant ndenge na ndako na yo. Wenn du die Fenster öffnest, wie machst du es? Okozwa bakalo otie na porte. Dann tust du Türstopper rein, Po mopepe ekanga porte te. damit der Wind die Tür Bakalo wana eza nicht prière schließt. na yo. Dass die Türstopper sind Bakalo wana eza dein Gebet. prière na yo. Das ist dein Gebet. Po ntango mopepe koya, Weil wenn der Wind kommt, ekanga baporte na yo te. damit die Tür nicht geschlossen Po wird. soki otie bakale te, Wenn du keine Türstopper hast, baporte na yo ekokangama. werden die Türen Soki geschlossen. okotuna nani akangi baporte na Dann yo. wirst du fragen, wer Or hat eza die Tür mutu te geschlossen, eza yo moko me bien obwohl es aimé. niemand war. Lelo po tokoma kotuna nani asalaka boye. Aber wir fragen uns, Nein, wer ja, hat du das kannst so aber. gemacht? Wer hat mich Pourquoi vile angekoma verhext? boye? Warum ist mein Leben Ntango so? otiaki bakale te na porte na yo. Vielleicht hast du keine Türstopper Via prière reingetan. ezalaki lisusu te. Kein Gebet. Mpona mwa élévation ya moke me bien Wegen aimé. einer kleinen Na Erhebung. bapetite chose me bien aimé obosani. Et Wegen il y a des kleinen grandes Sachen hast du choses devant Dieu. vergessen, dass es große Sachen bei Gott gibt. Tambola kobanga nzambe. Wandle Gottes Sala Fürsorge. prudent. Sei wachsam. Sala prudent. Sei wachsam. Sala prudent. Sei wachsam. Sala prudent. Sei wachsam. Sala prudent. Sei wachsam. Yo kaka mongongo na nzambe. Höre die Stimme Oh, Gottes. yo kaka mongongo na nzambe. Höre die Stimme Gottes. Comprendaka langage ya nzambe. Verstehe Po seine ete alobi, Sprache. mes brebis connaissent ma voix. Denn Donc sagt, ntango meine yesu azoloba Schafe kennen bampate na nga bayebi mongongo na nga meine Schafe kennen meine Stimme. bakomprendaka eloko nini alingi basala. Dann verstehen sie, was sie machen sollen. bakomprendaka nzela nini oyo esengeli Dann balala. verstehen sie, welchen Weg sie wandeln müssen. Eh bien aimé, Meine lieben Geschwister, lelo bato bazokamba yo. viele sind erstaunt über dich. Toye te. Je eher oder makambo biso nicht eher. basalaka na 10 ans osala ngo mosu na 2 ans. Das, was sie in 10 Jahren gemacht haben, hast du in 2 Jahren gemacht. Ezokamwisa bato. Und sie sind erstaunt. C'est Dieu qui ouvre les portes. Wenn Gott öffnet die C'est Dieu qui prend les choses inutiles et Er l'amène nimmt à l'élévation. Sachen, die kein und erhebt sie. Et c'est que nous allons attentifs. Du musst wachsam sein. Ntango na kobanga nzambe. Wandle Gottes Fürsorge. Succès eza encore na nsima na yo. Es ist die Erhebung. Nalobi noch succès eza hinter na dir. nsima Die na yo. Erhebung ist noch hinter dir. Élévation ezolanda yo Die bebele. Erhebung Mais ça l'a folgt dir. pris dans ma part Aber aux autres sei animaux. wachsam, wo du wandelst. Oh alléluia. Oh alléluia. Oh alléluia. Lelo oyo bato ebele bazalaki kosala bamiracle. Viele haben Wunder vollbracht, Miracle esalamaka lisusu te. aber keine Wunder werden Bato mehr ebele vollbracht. bazalaki kobikisa bamalade. Viele haben kranke Leute geheilt, Bato bazobika lisusu te. aber viele werden nicht mehr Parce que geheilt, babosanaki moto apesaki bango yango. weil sie vergessen haben, wer es Bakanisaki eza ist. makambo na bango. Sie dachten, dass es von ihnen ist. Bakanisaki eza befort na bango. Sie dachten, das ist doch ihre Ntango Stärke. babandaka kolala na mabele. Als du am Boden geschlafen hast, Babosani ntango babanda kolala na haben mabele. sie vergessen, dass sie am Po Boden ete geschlafen nzambe afungolela bango makambo wana. haben, damit Gott ihnen Türen Mebele to öffnet. eza richesse. Die Gabe ist ein Reichtum. Eza richesse.
ist ein Reichtum. Ministère aux anango et sa richesse. Den Gottesdienst, den du hast, ist ein Reichtum. Ils ont dépendé na yo. Es ist abhängig von dir selbst. Ils ont dépendé na yo. Es ist abhängig von dir selbst. Oh mes bien-aimés dans le Seigneur. Meine lieben Geschwister, Zabo na zakapa. er kann alles. Asafunguli bapa. Er hat die Türen geöffnet. Azoka musabatu na vina yo. Er wird Azoka Leute musabatu na erstaunen. libota na yo. In deiner Familie Tala combien de erstaunen. fois qu'on a collé la peau na libota na yo. Wie lange hast du Tala geweint für combien de deine fois on a collé la Familie? même peau na bana na yo. Wie oft hast du geweint für Tala combien de deine fois on a Kinder? collé la peau na bana na yo so lala na mabele olobi nsambo za wapi. Wie oft hast du geweint für deine Kinder? Und Gott, Lelo wo oyo bist du? nzambe asaleli yo. Aber Gott hat für dich gearbeitet. Bana baza wapi. Wo sind die Kinder? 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 Bana baza wapi. Bana baza wapi. Wo sind die Kinder? Bana baza wapi. Wo sind die Kinder? Bana baza wapi. Wo sind die Kinder? Ntango bana kolela Als du geweint hast, nzambe azoyoka yo. hat Gott dich gehört. Obi Seigneur, Mein Gott, Seigneur, mein Herr, pesanga. gib mir. Analeli liboso na nzambe. Hannah hat geweint. Nzambe afungoli baporte. Gott hat die Türen Abina geöffnet. kotika nzambe wana Ich werde ihn nicht ifuna lassen. mema Samuel. Ich muss Na Samuel. compris maloba na lobaki. Ich muss das vollbringen, was ich will. Bana baza wapi. Wo sind die Kinder? Bana baza wapi. Wo sind die Kinder? Bana baza wapi. Non, je ne parle pas des enfants de Kodim. Ich rede nicht von den Kindern in Kodim. Je ne parle pas des enfants de Kodim. Ich rede nicht von den Kindern von Nzambe ayika Kindergottesdienst. bana kolela. Gott weiß, wann. Mutamonaki yo te. Niemand hat dich Ceux qui gesehen. voient dans les secrets. Der Herr, der À ce sieht, moment yo dans les secrets ozolela. wo du weinst. Aye ko consoler motema na yo. Er hat dein Herz. Er hat dein Herz Eloko nyozo sala pona nzambe. getröstet. Effort nyozo sala pona nzambe. Aber was tust du für Gott? Effort nyozo sala pona nzambe. Was tust du für Gott? Ba porte si afungolaki. Er hat die Türen schon Yo geöffnet. kokoso ba porte fungwami na libota na nga. Selber sagst, dass die Ba Türen in porte meiner fungwami na Familie, bana na nga. die Türen sind für meine Kinder geöffnet. Eloko nyozo sala. Aber was tust du für Gott? Eloko nyozo sala. Was tust du für Gott? Eloko nyozo sala. Was tust du für Gott? Eloko nyozo sala. Was tust du für Gott? Bebeleme. Meine lieben Geschwister. Bebeleme. Meine lieben Geschwister. Bebeleme. Meine lieben Geschwister. Bebeleme. Meine lieben Geschwister. Nzambe Herr, asalite banguna no bakamwa. der Herr hat gemacht, dass die Feinde dich über dich staunen. Banguna no bakamwa. Dass die Feinde über dich Bato staunen. mosusu bakanisaki okokufa lobi. Und sie dachten, dass du Babino sterben. akokufa kala te. Er wird C'est aber le plan na sterben. bango. So wie der Mais plan Plan na bango ist. yango te ya Nzambe. Aber der Plan ist nicht Si l'Éternel ne garde pas, celui qui garde les garde à vain. Wenn Mais er si dich l'Éternel behütet, garde son behütet peuple, er umsonst. personne ne peut toucher. Niemand kann berühren, wenn Personne Gott ne peut berührt. toucher. Niemand kann Personne ne peut berühren. toucher. Niemand kann berühren. Oh, Alléluia. Oh, Alléluia. Mes bien-aimés, et comme il t'a monté les mains, Es ist die Zeit, damit du après aufstehst. que Nzambe s'afungoli ma porte, Der Herr hat die Tür. asafungoli ma porte ya libota na yo, Er hat die Türen schon geöffnet. afungoli ma porte ya mariage na yo, Er hat die Türen afungoli ma porte ya deiner bacouple na yo, Hochzeit, die Tür asi deiner apesi yo oyo nyonso ozali kolela. Ehe Ntango ozali kolela bato bazoseka yo, Die Leute bato haben bazoloba ete effort rien, macht akokoma epai Nzambe alingi te Er akoma, wird nicht dahin kommen, akosuka na nzela, me Nzambe anameli yo epai alingaki Aber akokoma. Gott hat dich hingebracht, wo du hinkommen wolltest. Aber was tust du für Gott? Oyaka kovanda bakiti. Sitzt du nur an den Stühlen? Est-ce que ozosala Nzambe? Arbeitest du für Gott? Nzambe abikisi yo na makambo ebele. Gott hat dich Abikisi yo meme na baaksida na makambo ebele. bei Unfällen hat er dich behütet. Eloko nyonso osala. Was machst du für Gott? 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 banguna na baza etone na makambo Nzambe asaleli yo. Deine Me yo moko ozokomprendre nini Nzambe azosalela yo. Aber du verstehst selber nicht, was Gott für dich tut. Aber Banguna sie no sind baza etone. erstaunt. Sie sind erstaunt. Banguna no baza etone. Sie sind erstaunt. Bato bobandaka na bango badémarche tanto nzela moko. Du hast mit ihnen angefangen, Lelo bazokamwa yo Sachen zu ndenge nini osala machen. na Aber sie position sind osala. erstaunt über was du erreicht hast. Bato bobundaka na bango nzela moko. Ihr habt am gleichen Weg gekämpft. Bosalaki befort nzela moko. Ihr habt weit Lelo gestärkt bazokamwa zusammen. position ya vino ndenge ezali. Aber sie sind erstaunt, wo du jetzt bist. Was machst du für Gott? Teleme pa osali. Steh auf, wo du bist. Teleme pa osali. Steh auf, wo Oh, Alléluia. Marobushi karabako. Ikabashi darabako. Oh. Mandirabashi darabako. Teleme pa osali. Teleme pa osali. Steh auf, Teleme pa osali. wo du bist. Tes ennemis sont étonnés.
Deine Feinde sind Deine Freunde sind erstaunt. Wie hast du es geschafft? Aber wie ist es passiert? Was machst du für Gott? Steh auf. Ozimi koko malisume eloko yosala na muteo yomoto umeli na bosa ebanda boni yokoma lisumu yenanga yobongi na yango te ezanga nde na menitaki asonere nakanisi yango mponini bato ebele boyo basangeli moto se moko na mituni asali bango nini ye tala mosusu akamati soi na bakrasha na monoko na yo asopi yango se nelongi oyo ya mwana na mpateo Yesu oyo mesana koseka Yesu oyo mesana kolimbisa yananga yo bongi na yango te ezanga nde na militaki ntango nazalaki na masumu mwasi ondimi kozipinza esika na ngayo ngai mpe nakomi mosantu tika lelo nayebisa yo Jésus tu na masumu na nzela nakufa esika na ngayo na yango nayebisa yo olingo ndelo molino naloba yango nde ekitisi yo kaka bolingo nyokoli yo oyo eti yo olongoli kasaka ya bokonzi olati elamba ya mosantu kasi bato limaki mingi babaluki babeti ofimbo nekolusu na mokongo otimi etumbu ya lio yananga yobongi na yango te ezanga nde na meritaki Jésus, oh Jésus, ah Jésus, oh Jésus, ah Jésus, oh Jésus, ah Jésus, oh Jésus. Olingo ya motema na ngai, oh Jésus. Makasi na ngai ya ntango nyonso ye, oh Jésus. Yasala natikala se na yo, oh Jésus. Esewa ya motema na ngai se yo, oh Jésus. Olombalanga molongo bato akolela, oh Jésus. Olombalanga loboko na litama ye, oh Jésus. Olombalanga bilobaloba Yesu, oh Jésus. Olombalanga bilobaloba Yesu, hey Jésus. Nanu balinganga ya boye te, oh Jésus. Hey Jésus. Nanu balinganga ya boye te, oh Jésus. Boye te, boye te. Damit ich deinen Stuhl erheben kann. Damit ich deinen Thron erheben kann.
Merci Jésus. Merci Seigneur. Merci. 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 Merci Jésus. Merci mon Dieu. Merci mon Dieu. L'Éternel est Saint d'Israël. Papa n'a pas voulu pour tous à souper. Yahweh tika banguna nanga bakometone. Tika banguna nanga Yahweh na mema wana kamo susutsa. Pensa bolona Yahweh banguna nanga basana frapper bamone loko mokote. Oh banguna nanga bamona eloko mokote nzambe na elevation na. Banguna nanga bamona miracle te ya nzamba lola. Yahweh frapper banguna nanga par avec chemin. Bona lokumu na kombo na yosa. Memanga Yahweh katina temple Yahweh. Wete na sale na yo Yahweh tamu yo sabo moinanga. Wete na bila yo tamu yo sabo moinanga. Yahweh pambo na mwana na moko ba yo kimateko. Pambo na libona na yo samalola. Na kombo na Yesu Masi. Ozali mokonji pe mobikisi. Debiso bastolobi. Amen. Amen.